Hallo zusammen, do isch de Cletus vor Ground Crew. Der amerikanische Call of Duty Kommentator Woody's Gamertag. Sein YouTube-Channel isch susch i mim Kommentar zu dem Video. Er hat auf seiner Seite hat er vor kurzem ein kleines Easter Egg, das ist eigentlich sozusagen eine Überraschung, eine versteckte Überraschung veröffentlicht. Und ich weiss nicht, wie viel das von euch schon gesehen haben, wie viel das englischmächtig sind und das auch verstanden haben. Ich möchte euch das darum noch schnell auf Schweizerdeutsch erklären. Und zwar ist es in der Map Lockdown versteckt. Ich starte hier jetzt mal schnell ein privates Game, um euch das zu zeigen. Es ist nichts, was spielrelevant ist, aber es ist doch noch, ja, es ist doch noch nett. Darum möchte ich euch das nicht vorenthalten. Ihr müsst eigentlich gar nicht ins Spiel rein, sondern könnt mit B hier gerade das Menü verlassen und dann seid ihr dann eigentlich im freien Flugmodus, wo ihr euch könnt frei bewegen, genau. Es geht auch mit dem Helikopter, das man kann steuern im Spiel. Aber ich denke, das ist der einfachste Weg. Jetzt hier hinten, wo die armen Siechen aufgehängt sind, ist hier ein Gebäude auf dieser Seite und das Fenster hier oben. Durch das kann man durchziehen. Die meisten anderen sind fix, kann man nicht rein, oder wie bei diesem Gebäude kann man rein, aber der ist einfach wie eine leere Hülle halt. Da innen befindet sich aber etwas. Jetzt fliegen wir hier durch und tada! Der riesen Teddy mit den zwei Desert Eagles, hä? Abgefahren, oder? Richtig dürnige Sache. Richtig dürnige Sache. Und das ist ja schon immer ein bisschen Spezialität gewesen von Infinity Ward und vielleicht auch Treyarch, dass sie Teddybären irgendwo versteckt haben, Zombie-Modus zum Beispiel. Oder auch auf der High-Rise-Map, ganz oben auf den Gebäuden, hat sie auch Teddys gehabt. Und ja, da wäre jetzt das Riesenexemplar. Wie gesagt, auf der Map Lockdown könnt ihr da oben durch das Fenster fliegen. Was von außen verschlossen scheint zu sein, ist ein Durchgang und dann kommen wir hier zum Riesen-Teddy. Probiert es selber mal aus, wenn ihr wollt, es bringt nichts, aber ich finde es auch noch nice, wenn die Entwickler so kleine Überraschungen in ihren Games einbauen. Ja, schön zusammen, merci fürs Zuschauen.